Moin, schön, dass du da bist. Es sind Lotti. Eigentlich hast du mein kurze noch. Es ist noch ein lange. Lass da mal noch. Charlotte, Hermione, Josephine, Bettina, Annabella, Katharina, Clara, Peppington. So viele Nimmhunnisch. Das sind noch viele, hm? Ja, das war richtig schwer, die Lehre schreiben an der Schule. Eigentlich habe ich so viel Nimm, weil ich an einem Schloss auf die Welt gekommen bin. Und an dem Schloss waren ganz viele Leute an meiner Familie, lauter Taten an. Und meine Eltern konnten sich einfach nicht entscheiden, wen da sollte mir mein Numm gehen. Und dafür habe ich da einfach ganz viel gekriegt. Heißt, du warst schön an dem Schloss. Aber ich habe noch ganz viel müssen folgen. Es gab ganz viele Regeln an dem Schloss. Also, es wurde nicht dürfen Umgang laufen. Es wurde auch nicht dürfen Delebei auf den Tisch machen beim Essen. Es wurde nicht dürfen an der Nuss wollen, wenn es mal ein bisschen gekribbelt wird. Und es wurde schon gar nicht dürfen pupsen. Wenn es mir einfach zu viel ging, da bin ich an die Bibliothek gegangen. Dann habe ich mir da ein Buch geholt, ich habe mir es bequem gemacht und dann habe ich gelesen. Und da habe ich neue Welten, neue Leute, neue Tiere und Länder kennengelernt. Und das Beste war, die haben mir nicht gesagt, was ich machen müsste. Da sind wir schon so weit. Gut, ihr auch? Vielleicht ein Kissen, für es gut bequem zu machen. Oder ein Schnusedecke. Oder vielleicht eine gute Patze für zu knuddeln. Ich brauche immer meine Liesschlappe, wenn ich lese. Flopsy und Mopsy. Sie gehen überall mit. Aber sie haben nicht so mit den Manieren. Du bist ja brav. An der Reihe. Sind wir bereit? Nach etwas. Spitzt du mal gut Ohren. Ich fange an die Luft, andere fangen an die Luft, an der Spitze mal. Ich hoffe, ihr habt mir in Ohren gewaschen. Die Geschichte, die ich mitgebracht habe, ist eigentlich ein Märchen. Ein Märchen, das aus Norwegen kommt. Da gab es einmal einen Mann, der war immer granzig. Und zwar, weil er gemeint hat, seine Frau gebe daheim nicht genug putzen und nicht genug nur den Tieren gucken. Eines Tages hat seine Frau dann einfach gesagt, na ja, das ist ja einfach. Komm, wir tauschen. Du, pass auf das Haus auf, und auf die Tiere auf, und ich gehe auf die Feld. Dann lassen wir mal gucken, wie der Mann sein Dach daheim, dass er verwurscht wird. Vom Mann, der sein Haus besorgte. Es war einmal ein Mann, der war immer mürrisch und unzufrieden. Nie konnte ihm die Frau genug arbeiten oder etwas recht machen. Einmal in der Erntezeit kam er zu spät am Abend vom Felde heim. Da fing er an zu schelten und zu zanken, dass es ganz fürchterlich war. Ach, Väterchen, sagte die Frau, sei doch nicht immer so böse. Morgen wollen wir mit der Arbeit tauschen. Ich will mit den Schnittern aufs Feld gehen und du kannst die Arbeit hier im Haus machen. Ja, das war dem Mann recht. Früh den anderen Morgen nahm die Frau die Sense auf die Schulter und ging mit den Schnittern aufs Feld. Der Mann aber blieb zu Hause. Zuerst wollte der Mann Butter rühren. Er füllte das Butterfass mit Rahm und rührte eine Weile. Aber da wurde er durstig und ging hinunter in den Keller, um sich einen Krug Bier zu zapfen. Er zog den Zapfen aus dem Fass und ließ das Bier in den Krug rinnen. Da hörte er, dass ein Schwein in die Küche gelaufen kam.
Er lief gleich fort, den Zapfen in der Hand und die Treppe hinauf, nur so schnell wie er konnte, damit das Schwein das Butterfass nicht umwerfen sollte. Das Fass lag aber schon auf der Seite, und das Schwein schmatzte von der Rahm, der auf dem Boden floss. Da geriet er in hellen Zorn, vergaß ganz und gar das Bierfass und rannte dem Schwein nach. Bei der Tür holte er es ein und gab ihm einen so derben Schlag, dass es auf der Stelle liegen blieb. Nun fiel ihm wieder ein, dass er ja noch den Bierzapfen in der Hand hatte. Er ging hinunter in den Keller, aber da war schon alles Bier aus dem Fass geronnen. Nun ging er wieder in die Milchkammer, füllte aufs Neue das Butterfass mit Rahm und fing noch einmal an zu buttern. Denn Butter wollte er zum Mittagessen haben. Er rührte eine Weile, dann fiel ihm aber die Kuh ein, die ja noch im Stall stand und nichts zu fressen und zu saufen bekommen hatte. Es war aber zu spät, sie jetzt noch auf die Weide zu treiben. So wollte er sie aufs Dach bringen, denn das Dach seiner Hütte war mit Erde bedeckt und darauf stand schönes, hohes Gras. Das Haus lag an einem steilen Hügel, und er wollte ein Brett von dem Hügel auf das Dach hinüberlegen. So, dachte er, könnte er leicht die Kuh auf das Dach hinaufbringen. Das Butterfass wollte er aber nicht in der Küche stehen lassen, denn sein kleiner Junge krabbelte da auf der Erde herum und hätte es umstößen können. Also nahm er es auf den Rücken und ging hinaus. Bevor er die Kuh auf das Dach ließ, wollte er ihr noch zu saufen geben. Er nahm einen Eimer, schöpfte Wasser aus dem Brunnen. Wie er sich aber so hinunterbückte, floss aller Rahm aus dem Butterfass und lief ihm über den Nacken hin. Ja. Nun ging es schon gegen Mittag. Die Butter war ihm nicht geglückt. So wollte er einen Grießbrei zum Mittagessen kochen. Er nahm einen Kessel mit Wasser und hängte ihn über das Feuer. Da fiel ihm plötzlich ein, dass die Kuh vom Dach herunterfallen und sich Hals und Bein brechen könnte. Er nahm einen Strick, ging aufs Dach und band der Kuh den Strick um den Hals. Das andere Ende des Strickes warf er durch den Rauchfang in die Küche hinunter. Dann ging er in die Küche und band sich selbst den Strick ums Bein. Das Wasser kochte bereits im Kessel, und er musste den Grieß einrühren. Aber auf einmal fiel die Kuh vom Dach herunter und zog den Mann an dem Strick in den Rauchfang hinauf. Da hing er nun und konnte nicht vorwärts und nicht rückwärts. Die Kuh aber hing draußen, zwischen Himmel und Erde, und konnte auch nicht loskommen. Die Frau aber, die wartete und wartete. Der Mann sollte ja kommen und sie abholen. Aber er kam nicht und kam nicht. Endlich dauerte es doch zu lange, und sie ging mit den Leuten nach Hause. Da sah sie die Kuh zwischen Himmel und Erde hängen. Sie ging hin und hieb mit der Sense den Strick entzwei, und die Kuh stand wieder auf ihren 4 Beinen. Der Mann aber, der fiel in den Rauchfang. Und als die Frau in die Küche kam, stand er auf dem Kopf, mitten im Grießbreitopf. Die Geschichte habe ich von am Richard Bamberger seinem Buch Mein großes Märchenbuch. Die fandet aber bestimmt auf viele andere Plätze. Würde dich gefallen? Na ja, da könnt ihr ja vielleicht ein Bild malen von dem Haus, mit dem Gras und der an der Kuh, oben drauf. Aber wenn ihr danach Lust habt, da könnt ihr ja, die könnt ja gucken, wo Norwegen leid, mit ihren Eltern auf der Landkarte, und ob du nach ihre Leben außer Käfer Schwein. Aber wenn die Geschichte nicht gefallen hat, ja, maar ja dann, können ja vielleicht ich verlieren. Was
jeder meint, was der Mann gemäht hat, den Tag, wo die Frau nicht da war. Oder, für war doch nicht. Könnt ihr ja die Geschichte schreiben, von der Frau Feld. Ob es der besser gegangen ist, wie dem Mann. Zeit für ein Taste. Das hat mir nur Spaß gemacht mit ihr. Da sind wir für Hauptball fertig. Just, nur, geht es nach einer Geschichte. Eine Blitzepech. Und zwar, als du zum Schluss ein Rätsel. See you later, Alligator.